Viele Menschen fragen sich, bin ich einer Depression ausgeliefert oder kann ich etwas dagegen tun? Die ehrliche Antwort ist, eine Depression lässt sich nicht sicher verhindern. Aber das heißt auch nicht, dass wir keinen Einfluss haben. Hallo, ich bin Dr. Lara Lee Hesse und in diesem Video erfahren Sie, warum wir eine Depression nicht sicher verhindern können und was wir trotzdem tun können, um unser Risiko, an einer Depression zu erkranken, zu reduzieren. Warum lassen Depressionen sich denn nicht sicher verhindern? Hierbei ist die Krankheitsentstehung bedeutsam. Tatsächlich weiß man bis heute nicht genau, wie Depressionen entstehen. Was man ziemlich sicher weiß, ist, dass die genetische Veranlagung eine Rolle spielt. Darüber hinaus kommen vermutlich meist mehrere Faktoren zusammen. Also biologische, psychologische und soziale Einflüsse, die im Zusammenspiel mutmaßlich eine Depression auslösen. Zu diesen Einflussfaktoren gehören zum Beispiel ein höheres Alter, chronischer Stress, Einsamkeit, viele körperliche Erkrankungen und negative Denk- und Bewertungsmuster bei Belastungen. Manche dieser Faktoren lassen sich zumindest teilweise beeinflussen. Zum Beispiel Einsamkeit, zwischenmenschliche Konflikte, chronischer Stress und viele Begleiterkrankungen. Andere Faktoren lassen sich nicht beeinflussen, zum Beispiel eine genetische Belastung, ein höheres Alter oder traumatische Erfahrungen in der Kindheit. Alle Faktoren lassen sich also nicht kontrollieren und genau deshalb ist eine Depression auch nicht sicher verhinderbar und sie ist auch nicht Schuld der betroffenen Person. Warum sind wir trotzdem nicht hilflos? Ja, weil es viele Faktoren gibt, die wir zumindest teilweise beeinflussen können. Dazu gehören, wie gesagt, viele körperliche Erkrankungen, Einsamkeit, chronischer Stress und negative Denk- und Bewertungsmuster bei Belastung. Aber auch anhaltende Konflikte, Bewegungsmangel und manche Ernährungsgewohnheiten gehören dazu. Studien zeigen, Menschen mit solchen Belastungen erkranken statistisch häufiger an Depressionen. Umgekehrt kann man das Risiko für Depressionen statistisch senken, wenn man diese Faktoren reduziert. Zum Beispiel, indem man andere Erkrankungen behandelt, indem man soziale Kontakte ausbaut, sich ausreichend erholt und genügend schläft. Wichtig ist aber auch, solche Veränderungen sind oft nicht einfach. Gerade Menschen mit Belastungen haben oft weniger Energie, wenig Unterstützung und schwierige Lebensumstände. Zum Beispiel eine alleinerziehende Mutter von 2 Kleinkindern mit Vollzeitjob. Oder ein frisch verwitweter Rentner mit einer schweren Herzerkrankung. Oft liegen mehrere Belastungen gleichzeitig vor. Alle Faktoren auf einmal anzugehen, ist meist unrealistisch. Aber es kann hilfreich sein, sich bewusst zu machen, dass es nicht um Perfektion gehen muss. Nicht darum, alles richtig zu machen. Auch kleine Veränderungen können hilfreich sein und Risiken reduzieren. Und manchmal motivieren sie auch zu weiteren Schritten. Vielleicht schafft man es gerade nicht, mit dem Rauchen aufzuhören. Aber man kann sich dazu motivieren, täglich einen kleinen Spaziergang zu machen oder eine Beratungsstelle aufzusuchen. Es geht also nicht darum, perfekt zu leben, alles richtig zu machen. Aber manche Risikofaktoren können wir Schritt für Schritt beeinflussen. Und genau deshalb sind wir Depressionen nicht völlig hilflos ausgeliefert. Was kann man also konkret tun? Grundsätzlich ist es hilfreich, belastende Faktoren im eigenen Leben Schritt für Schritt zu reduzieren und gleichzeitig Schutzfaktoren aufzubauen. Ist man zum Beispiel chronisch gestresst, weil man viel arbeitet, sich gleichzeitig um den Haushalt und um Kinder kümmert und wenig auf Erholung und Schlaf achtet, dann ist es sinnvoll, Schlaf und Erholung zu verbessern und zu schauen, inwieweit man auch Aufgaben abgeben kann. Wichtig ist dabei, man muss solche Veränderungen nicht alleine schaffen. Hilfe kann man zum Beispiel durch Beratungsstellen erhalten oder durch ÄrztInnen oder durch PsychotherapeutInnen. Inzwischen gibt es zudem zahlreiche digitale Angebote, zum Beispiel durch Krankenkassen oder DiGAs,
auch Apps auf Rezept genannt. Depressionen lassen sich nicht sicher verhindern, aber es gibt zahlreiche Risikofaktoren, die sich zumindest teilweise beeinflussen lassen. Ein Risiko für eine Depression lässt sich damit statistisch senken. Leider sind Veränderungen oft schwer, aber auch kleine Schritte können positive Effekte haben. Und oft geben sie Kraft und Motivation für weitere Veränderungen. Wenn Ihnen dieses Video geholfen hat, lassen Sie gerne einen Daumen nach oben da oder abonnieren Sie diesen Kanal. Themenwünsche können Sie gerne in die Kommentare schreiben. Wenn Sie erfahren wollen, welche Symptome alle auf eine Depression hinweisen können, finden Sie hier ein weiteres Video dazu.